Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen GeoGuessr-Video. Und zwar heute ein Comeback. Und zwar das Comeback vom Kanton Bern. Ich habe gerade übel Bock auf den Kanton Bern. Darum, wir gehen rein in den Kanton Bern. Das ist mein Nachbarkanton. Ich kenne da wirklich jede Ecke. Vielleicht. 2 Minuten 30 pro Runde. Wir gehen rein in den Kanton Bern. Let's go. Abfahrt. Also, oh. Das, aha, Subaru auf dem Land, Kappa. Ne, wo ist echt das? Das ist Städtli. Ist das echt Stadt Bern? Zone 30. Breitfeldstraße. Breitfeldstraße sind wir. Breitfeldstraße. Safe Biel. Biel. Breitfeldstraße. Und was ist das für eine Straße? Breitfeldstraße. Das ist alles Breitfeldstraße. Breitfeldstraße. Meine Fresse. Ich kenne die Stadt nicht. Ich kenne die Stadt nicht. Ist das Biel? Ich bin noch nie zu Biel gewesen, Chat. Ne, das ist Breitenrain Bern. Ist das Bern? Musst du mich verarschen, das ist Bern. Ach, hier, warte schnell. Oh ne, Bernmobil Parkstraße. Doch, das ist Bern. Das ist Bern. Parkstraße Bern. Schau doch den Ticketautomat. Parkstraße Bern. Wo ist Parkstraße? Jesus Gott, das weiß ich nicht, wo das kann sein. Schau doch den Ticketautomat. Ja, habe ich ja, das habe ich jetzt. Ich kenne die Straße einfach nicht halt. Aber es muss ein bisschen außerhalb sein, weil ich kenne Radikal ist hier auch. Das kenne ich auch. Radikal. Bern Breitenrain. Breitenrain. Okay. Wie hat die Straße geheißen schon nochmal? Wie hat die Straße geheißen schon wieder? Breitenfeldstraße. 36 Sekunden habe ich noch. 36 Sekunden habe ich noch. Breitenfeldstraße. Breitenrain. Migros. Coop. Breitenfeld. Komm, da finde ich noch. Nein! 10 Sekunden. Bin ich schon drauf? Chat. Oben rechts. Nee, ich bin blöd, ich bin blöd, ich bin blöd. Breitenfeldstraße. Scheiße, 7 Sekunden. Birken. Breitenrain. Du, hier haben wir noch. Scheiße, ist falsch. 530 Meter daneben. Ja, ist falsch, ja, ist falsch. Entschuldigung, es tut mir schrecklich leid. Es tut mir schrecklich leid, Chat. Ich habe mich erst nicht gesehen, ich habe es wirklich nicht gesehen, ich bin zu blöd. Aber hier, Breitenfeldstraße bei 500 Meter daneben. Nicht schlecht, nicht schlecht. So, naja. Oh! Hä? Sieht aus wie Fribourg. Transit Rathaus Metro, das ist schon Bern City. Ah, ich weiß wo, ich weiß wo, ich weiß wo. Ich will gar nicht den Chat, ich wollte gar nicht den Chat wissen. Altstadt? Hier unten. Da unten irgendwo, oder? Da. Das da. Postgasse. Postgasse. Ja, Chat, nicht schlecht, hä? Da bin ich nicht schlecht. Also warte, ich muss noch schnell herausfinden, genau wo. Warte schnell. Ich bin hier auf Höhe so einer Brunnen. Und wie weit muss ich jetzt da ab? Ach, le. Hier ist eine Brücke. Hier ist eine Brücke. Und hier ist das die Straße und ich bin... Oh, ich bin mir nicht sicher. Postgasse, Postgasse. Ich glaube, ich bin hier. Ich bin hier irgendwo. Da irgendwo. Postgasse. Da. Da irgendwo. Da irgendwo. Und dann würde ich sagen, wir sind hier. Wir sind hier. Chat, wir sind hier. Abfahrt. Let's go. 19 Meter. Ja, ich hätte noch ein bisschen näher können sein. Hätte noch ein bisschen... Ja, hier ist der Brunnen gewesen. Hier ist der Brunnen gewesen. Ja, aber nicht schlecht, nicht schlecht. Kanton Bern. Weiter geht's. Oh. Oh. Das sieht nach Seeland aus. Das sieht nach Seeland aus. Dort richtig beim Moor rum. Beim Moor rum. Das ist jetzt sicher Neuchâtel. Yes. Ins Gampelen. Okay, das kenne ich, aber da bin ich auch schon durchgefahren. Und zwar muss das, wenn man hier so zum Muntelier, hier Münd, nicht Münchenmeer, hier, das zur Abfahrt, irgendwo, hier ist Ins, das da. Da ist der Kreisel und auf der Straße sind wir, auf der Länge gerade sind wir. Auf dem Länge gerade sind wir. Aber jetzt wo genau? Ist hier so ein Brückli, hier ist so eine Brücke. Und hier ist so eine Grünfläche, hier ist eine Brücke. Ich würde sagen, wir sind gerade ein bisschen weiter als Grünfläche. Wir sind da. Wir sind da. Chat. Abfahrt! 8 Meter. 8 Meter. Kennt ihr den da hier? Kennt ihr den da hier? Der Kanton Bern. Das ist mein Nachbarkanton. Ich bin rum. Let's go, baby. Let's go, baby. Oh, das wird schwer. Das wird schwer. Ich muss irgendwo, ich gehe zur ab, dort ist sicher noch das Dörfli oder so. Meilerweise. Was ist das für ein Dörfli? Irgendwo im Berner Oberland. Aber wie heißt das Dörfli? Ich muss den Dorfnamen irgendwo herausfinden. Ist da ein Name gestanden? Steht auch nicht gerade der Name. Warte, ich muss schnell herausfinden. Krevo Tipon. Laufen, Restaurant Laufenbad, Laufenweg, Laufenbad. Eingangs- oder Ausgangsdorf. Hier vielleicht. Da ist es, da ist das Ding. Okay. Hub. Hub bei Krauchtal. Hub bei Krauchtal. Hub bei Krauchtal. Das muss ich jetzt aber finden. Wo ist das Krauchtal? Wahrscheinlich hier irgendwo. Ach du meine Güte. Wisst ihr, was das ist? Hub bei Krauchtal. Hub bei Krauchtal. Ich weiß, ich kenne das nicht. In der Nähe von Burgdorf. Burgdorf ist hier. Wo ist Ittigen? Ittigen. Krauchtal. Hub. Hub. Stollen, Hausle. Ah, Digga. Gommer, ey, nee, ich finde es nicht, ich finde es nicht. Sorry, Chat. Städtle, ja, das Städtle ist hier. 12 Sekunden noch Zeit, vielleicht finde ich irgendwo noch etwas, was Hub heisst. Hub, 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 Hub. Pff. Laufenweg, was? Hier! Laufenweg! Oh mein Gott! 190! 190 Meter daneben! Let's go, baby! Oh mein Gott! Was ist das gewesen? Was ist das für ein Glück gewesen? Über 190 Meter daneben. Holy moly, Digga! Nicht schlecht! Nicht schlecht, nicht schlecht. Das müssten wir lassen. Das kenne ich auch. Das ist im Gantrisch. Das ist im Gantrisch oben. Oder? Ja, das kenne ich. Das ist im Gantrisch. Das ist im Gantrisch oben. Warte mal. Aber wo ist das? Wo ist Fribourg? Fribourg, Sangerenboden, Gantrisch, Gantrisch, Gantrisch. Geckensteg, Gantrisch. Wo ist Gantrisch, Digga? Hier oben. Ja, das müsste da sein. Grün. Das müsste genau da sein. Ja, genau hier. Hier. Und jetzt ein bisschen zurück. Und hier kommt dann so eine fette Kurve. Eine Kurve und dann sind wir schon da. Also das da ist das. Eine Kurve und dann sind wir schon da. Also das da hier ist ja. Ich bin in der Kurve. Ich bin in der Kurve da. So, bin ich da. Abfahrt. Wir gehen rein. 159. Ah, schade. Schade, schade, das hätte ich noch ein bisschen besser können machen. Das hätte ich noch ein bisschen besser können machen, Chat. Das hätte ich noch ein bisschen besser können machen. Das hätte vielleicht noch der ein oder andere Berner von euch nicht einmal gewusst, dass das hier, das ist aber gerade in der Nähe, also hier ist gerade die Grenze von Kanton Fribourg, Kaiseregg, Schwarzsee, dies, das. Und hier eben, hier ist das gewesen. Also das kennen wahrscheinlich die wenigsten Berner auch. No front. Ja, genau. Also Kanton Bern, da bin ich halt, das ist halt schon sehr, sehr nah von mir und da merkt man schon, also ich habe schon etwas auf dem Kasten.